Hi, Katie. Hi, Karen. It's great to meet you for another Mozart Snapshot. Thanks, it's great to meet you too, as always. As you can probably imagine, today we are up here to visit the Wallfahrtskirche, or Pilgrimage Basilica, of Maria Plain, yet another church that had a special connection to Mozart and his family. The Mozarts went to so many churches. They did indeed, but you know, this church is just a little bit different than all of the other churches because it's a pilgrimage basilica. Its origins go back to an image called the Maria Trost, which miraculously escaped a fire that broke out in a family bakery and destroyed the entire town of Regen in Bavaria in the year 1633. This painting was then sent to Salzburg, and in the year 1652, the Prince Archbishop Guidobald Thun decided to have a small wooden chapel, the Ursprungskapelle, built in veneration of the image. However, within a short period of time, so many pilgrims were coming that the next Prince Archbishop, Max Gandalf, decided to have a large church built for the image. And so this church was then consecrated in the year 1674, and the Maria Trost has adorned the altar since the year 1676. Not only was this church built, but also the Brotherhood of the Maria Plain around the same time decided to add 5 additional chapels to the pilgrimage site. And then, nearly a century later, on the 4th of July, 1751, there was a special crowning celebration of the image, which has been celebrated every year since on the 5th Sunday after Pentecost. Needless to say, pilgrims have continued coming here from all over the world, even people like Pope John Paul II, who in 1983 came to pray in front of the Maria Trost. But how did it get the name Maria Plain? Well, originally this pilgrimage area was called Maria Trost auf dem Plain, Plain being short for Pleinberg, the name of this mountain. But then over the centuries that was further shortened to simply Maria Plain. The Mozarts made pilgrimages here too. You are very right, because as you know, they were quite devout. So already in Wolfgang's childhood, the family was making pilgrimages up here to have masses read for their daily lives, for their long journeys around Europe, for their health, and even for the souls of their departed children. But they didn't always come up here just out of devotion, because sometimes they came for fun. And we know that because Leopold, in a letter to his daughter dated the 3rd of September, 1784, mentions coming up to Maria Plain not out of devotion, but simply to enjoy these spectacular views. And furthermore, we know that on Wolfgang and Constanze's very last visit to Salzburg in 1783, the entire family came up to Maria Plain in 2 carriages. They attended Mass and stayed to have lunch, probably in the Gasthof that is right behind us, because that was there also in Mozart's day. And did Mozart perform at Maria Plain? He did. He performed here countless times. And of course, as is the case with most of the performances in Salzburg, we don't have letters documenting the exact dates. But a date that we do know for sure is that he played here on the 19th of August, 1774, because in that year, the centennial of the consecration of the Church of Maria Plain was celebrated in a gigantic week-long festival of music and services. And so on that day, the 19th of August, we know that he provided some very special music for High Mass, including a violin concerto and an organ concerto. And furthermore, he also composed a Mass for this church. Which Mass? For much of the 20th century, it was assumed that Mozart had composed his coronation Mass, K317, for Maria Plain. However, that theory has been since discounted, although it is still widely in circulation, so you will find in much literature that Mozart composed it for this church. However, he did not compose that one, but he did compose his Kleine Credomesse, K192. He completed the Mass on the 24th of June, 1774, and scholars believed that it was either performed during that week of centennial celebrations or on the 5th Sunday
after Pentecost for the yearly coronation ceremonies. So, why don't we go up to the church, and we are going to speak with the current organist, Hans Josef Knaust, who can fill us in on more details. Also vielen herzlichen Dank. Bitte gerne. Das war wirklich Bitte wunderschön, diese Orgel zu hören. Und ich glaube, Mozart hat hier auch gespielt. Mozart hat hier auch gespielt. Ich kann nicht jedes Datum nennen, wo er gespielt hat, aber er war relativ häufig hier zum Beichten, ging die Familie hinauf, und er hat auch die Gottesdienste gespielt und hat besonders die Gottesdienste zum Krönungsfest gestaltet. Das Krönungsfest findet am 5. Sonntag nach Pfingsten immer statt. Auch heute noch. Auch heute noch. Und es wird der Krönung des Gnadenbildes, was Sie vorne sehen. Die Maria Trost. Ja, Maria Trost. Das war ein Bild, was vorher keine Goldornate um das Haupt von Maria und Jesus hatte. Und natürlich, wenn man Maria Plain und Krönung in den Mund nimmt, wird man sofort auf die sogenannte Krönungsmesse von Mozart angesprochen, nicht? Und findige Musikologen haben Ende des 19. Jahrhunderts versucht, die Krönungsmesse mit Maria Plain in Verbindung zu bringen, indem man gesagt hat, ja, die ist ja eigentlich 25 Jahre nach der Krönung des Gnadenbildes entstanden oder in Entwürfen und vorgelegen. Tatsächlich sind die Daten anders. 1779 wurde die Messe niedergelegt oder in Druck gegeben und aufgeführt. Man nimmt an, am Ostersonntag 1779 im Dom. Ja. Den Beinamen Krönungsmesse laut den Quellen bekam sie, weil unter anderem die Messe zu Krönungsfestlichkeiten und Gottesdiensten für Kaiser Leopold, also Nachfolger von Josef, in Prag, ja, Sie wissen das eingesetzt wurde. Aber wie wurde die Verbindung zwischen die kleine Credo-Messe, KV 192, und diese Kirche gefunden? Der große Forscher in Salzburg, Professor Dr. Hintermeyer, hat natürlich schon lange widerlegt mit der Krönungsmesse das Phänomen, sondern hat gesagt, es können eben diese Missa Brevis hier uraufgeführt worden sein oder speziell dafür geschrieben werden. Das spricht einiges dafür. Und zwar, man muss sich den Kontext anschauen. Wenn jetzt der Erzbischof zum Krönungsfest heraufkam, nahm er nicht die gesamte Hofmusik mit. Und die Missa Brevis
F-Dur KV 192 hat etwas sehr Interessantes. Sie hat 2 obligate Trompeten, aber es fehlt die Paukenstimme, wobei man sagen kann, die Pauker haben die Paukenstimme meistens aus der Trompete auch improvisieren können. So wird es auch heute gemacht, weil Trompeten ohne Pauken fast nicht denkbar sind. Ne? Und die Zahl der Musiker war geringer, aber der Anspruch der Werke war ungeheuerlich. Ja. Aber so zu der Zeit, es gab nicht Musiker, die regelmäßig hier gespielt haben. Die waren immer die Musiker vom Erzbischof. Ja, die waren vom Erzbischof. Also es wurde gesagt, dass am 19. August 1774 hat Mozart auf diese Orgel gespielt. Die haben gesagt, er hat ein Orgelkonzert gespielt. Wir wissen nicht, was das war. 1779? Haben Sie eine Idee, was der Orgelkonzert der das kann ich Ihnen gleich sagen. Das ist ähnlich wie mit Bruckner. Mozart hat eigentlich keine wirklichen Orgelwerke hinterlassen. Ne? Genau. Er war Pianist, natürlich, Violinist. Aber der hat schon mit Leidenschaft Orgel gespielt. Nee, er hat fantastisch gespielt. Warum? Er konnte am Klavier fantastisch improvisieren, er konnte an der Orgel fantastisch improvisieren. Ja? Wie das Pedalspiel bei ihm war, kann ich nicht sagen. Weil wir oft ein süddeutsches Pedal, was man nicht, das ist ja schon ein norddeutsches Pedal, da konnten kaum Bewegungen gemacht werden. Es konnten Basstöne gehalten werden, aber das meiste fand im Manual statt. Die Fugen wurden im Manual gespielt. Und müssen Sie sich vorstellen, Mozart war ein so genialer Geist, der konnte stundenlang improvisieren. Sie brauchten keine Literatur. Das wäre eher eine Einschränkung gewesen. Ne? Ja. Er konnte aus der Stimmung spontan solche Musik, genau wie Johann Sebastian Bach, Händel auch, Bruckner auch. Die Organisten waren im Süden Improvisatoren. Okay. Musik entstand spontan und ist klar, sie hatten eine große Ausbildung, konnten Fugen einfach improvisieren und dann der Fantasiereichtum eines Mozart unbegrenzt. Ja, es muss fantastisch gewesen sein. Also vielen herzlichen Dank. Bitte gerne. Für das Interview sowie auch für Ihr Kein Problem. Orgelspiel. Danke.